da bin ich mir ganz sicher. Hier drin gibt's keine Geister, Kapitän. Ja, überhaupt keine Geister. Keine Geister, hä? Und was ist das? Wir sind die Geister, drei ertrunkene Opfer. Wir sind gekommen, um dich einzusuchen. Geh zurück, was ihr geraubt habt, bevor es zu spät ist. Tote machen keinen Spaß. Es tut uns ja so leid, liebe Geister. Tut uns nichts. Verflucht uns bloß nicht. Geh wieder ins Netz. Hier, du kannst alles wiederhaben. Alles, was wir bisher geraubt haben. Bloß tu uns nichts an. Oh, wenn ich doch nur auf meine liebe alte Mami gehört. Sie hat immer gesagt, dass du bloß kein Pirat wirst. Ich traue meinen eigenen Augen nicht, meinen Ehering und genügend Gold und Edelsteine, um meine Familie bis an ihr Lebensende zu versorgen. Es ist ein Wunder, ein wunderbares Wunder. Es ist ein Wunder. Es ist ein Wunder, dass wir lebendig da rausgekommen sind. Das haben wir alles dir zu verdanken, Traumi. Wenn wir wieder zurück sind, werde ich Papa Schlumpf alles erzählen. Was für eine schlumpfige Katastrophe die Reise gewesen ist. Du hast gesagt, wir würden Helden sein, ha? Wir sind für niemanden eine Hilfe. Am wenigsten für uns selber. Hast du vielleicht noch Dreien? Ich hasse Dreien. Also, Kapitän Traumi, ich will mich ja nicht beklagen, aber unsere Nahrungsmittel sind alle. Und wir haben bald kein Wasser mehr. Wir werden verhungern. Wir können es nicht länger ausschlumpfen. Was sollen wir bloß machen? Oh, Kekse. Kekse, ein Schlumpf reicht für einen Keks. Nach ausgiebiger Forschungsarbeit und langjährigen Erfahrungen bin ich zu der Schlussfolgerung gekommen, dass ein Schlumpf von Salzwasser nicht leben kann. Vielmehr kann eine Diät mit reinem Salzwasser Skorbut und Gewichtsverlust verursachen. Andererseits kann eine kleine Dusche ab und zu eine echte Erfrischung sein. Ich weiß was. Ich fange uns etwas zu essen. Oh ja, ich auch. Vielleicht habe ich ja Glück. Das hoffe ich auch, Kumpel. Aha, Petri Schlumpf, ich habe schon einen Fettel an der Angel. Um Schlumpfes Willen, ich auch. Junge, Junge, das muss aber ein Brocken sein. Der kann nicht größer als meiner sein, Clumsy. Er ist ein super Brocken. Na, dann lasst ihn uns mal schlumpfen. Ich finde, das ist ein wirklich weiser Entschluss, alter Freund. Wie ich immer zu sagen pflege, vereinschlumpfen. Ja, wir haben doch gesagt, wir würden etwas Schlumpfiges fangen. Ich gäbe alles für einen Brotkanten, um meine verhungernde Mannschaft zu retten. Juhu, Kapitän Traumi! Lustig, dich hier zu treffen. Schlumpfine und Papa Schlumpf. Ahoi, Kapitän Traumi. Ein paar Seesterne haben uns zum Essen nach unten eingeladen. Willst du nicht mitkommen? Schlumpfine, oh, warte auf uns, Papa. Warte auf uns. Oh. Hast du den Verstand verloren, Traumi? Mit wem zum Schlumpf noch mal redest du denn da? Papa Schlumpf und Schlumpfine, siehst du sie denn nicht? Ach, das ist doch nur eine Fata Morgana. Seh doch, eine Insel nur aus Keksen. Nein, nein, sie besteht aus Felsen. Aber es sind die schönsten Felsen, die ich je gesehen habe. Oh, wie schön. Es ist das schlumpfigste Bett der Welt. Es sieht für mich mehr aus wie eine Pizza. Nein, wie ein Keks. Eine große, dicke Trompete. Unendlich viele Tuben Ölfarbe. Oh, es war nur eine Fata Morgana. Eine was? Fata Morgana? Ich hasse Fata Morgana. Mann, hab ich Hunger. Auf dieser Insel gibt's nichts anderes als Samen. Und wiederum ein kleiner Schritt für den Schlumpf. Peter!
ist aber keine Urlaubsinsel zum Weiterempfehlen. Oh, meine armen kleinen Schlümpfe. Was ist euch nur passiert? Sie hätten schon vor Tagen zurück sein sollen. Wir müssen uns auf die Suche machen. Baut ein Schiff. Oh, Papa Schlumpf, sieh doch! Sie kommen! Hurra! Unsere fröhlichen Abenteurer sind endlich wieder daheim. Hurra! Willkommen daheim, Schlümpfe! Willkommen! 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 Erzählt uns, welche wunderschönen Orte habt ihr gesehen? Keinen! Und welche wunderbaren Überraschungen habt ihr uns mitgebracht? Keine! Ich fürchte, die Reise war ein echter Reinfall. Das kannst du wohl laut schlumpfen. Das Einzige, was wir hatten, war Ärger. Und ein paar Autsch-Stiche. Und ein paar blöde Samen. Ach, ein kleiner Reinfall für einen Schlumpf. Aber ein Riesenreinfall für die Schlumpfheit. Aber diese kleinen Samen, die alle für wertlos hielten, haben Wurzeln geschlagen und entwickelten sich zum allerersten Schlumpfbeerenbusch im ganzen Wald. Oh, was für eine wundervolle Geschichte. Ja, ich liebe Schlumpfbeeren. Ja, Schlumpfbeeren. Also es ist nicht zu fassen, die Bienen sind weg. Aber sie sind nicht weit geflogen. Na, Schlumpfine, deine Idee hat sich doch noch als erfolgreich erwiesen. Ja, unser schönes Dorf ist wirklich der glücklichste Ort auf der ganzen Welt.